Es gab einmal drei tapfere Helden, erwählt von einem Artefakt, dessen Namen lautete der Trine. Du kennst die Geschichte über ihr Treffen und wie sie Champions ihres Königreichs wurden. Höre die Geschichte ihres neuesten Abenteuers. Etwas Mysteriöses und Magisches ging im Wald vor sich. Der erste der drei Helden war Amadeus, ein Zauberer. Vielleicht nicht der mutigste oder der mächtigste, doch war er schlau und verständig. Dann war da noch Pontius, der Ritter, furchtloser Beschützer des Reichs, der gutes Essen, Tränke und den Kampf liebte. Und zu guter Letzt Soja, eine Diebin. Eine Unternehmerin. Soja, eine Unternehmerin. Sie war geheimnisvoll und in einer dunklen Nacht nur ein vorbeihuschender Schatten. Amadeus der Zauberer schlief in seiner Hütte. Das war der Ort, an dem er seinen Feuerballzauber studieren konnte, verborgen vor den spöttischen Augen seiner Frau. Hey, mach das aus. Ich bin hier am Schlafen. Was ist denn? Wer ist da? So, herzlich willkommen zu unserem Let's Test Together Trine 2. Ich bin Damp Dragon. Der im Grünen, der vorderst. Genau, der da, der da so rumkommt. Dann, Und ich bin der Blau. Also ich bin der Stufe 1000, der im Gelben da. Und dann haben wir noch jemanden eingeladen. Das ist der, der da rumfliegt. Der Exitus 19 ist das, genau. Und hä? Genau. Ich würde mal sagen, wir gehen los, raus. Genau. So, also wir spielen Testversion. Und ja, wir schauen jetzt einfach Jetzt mal. sind wir mal der Amadeus. Oder? Genau, Voll. Ich habe voll die üblen Lags. Jetzt geht's. So, Jetzt geht's. Also mit der rechten Maustaste kann man so viereckige Blöcke zaubern, oder? Nein, das wäre kann jetzt eigentlich noch das Tutorial, weißt du? Das lernen wir jetzt dann gerade. Ah. So. Uhu. Google. Nein, lass mich drauf. Ja. Ah. Ich bin runtergerutscht. Nein, wir sind schwer zu zweit. Der Weg nach Im vorne Ernst? war blockiert. Doch würde Danke das den sehr. großen Zauberer Alter vor Amadeus Schönheit. nichts So. Wow! Mit seiner Magie konnte er Dinge anheben. Ding anhebt. Dort oben jetzt noch so eine Kugel gehabt, die wir müssen holen. Voll cool. Also da Uff, komm mal, ich will das alle sagen. mit der rechten Maustaste kann man da das lüpfen, aber sich selber kann man, glaube ich, nicht lüpfen. Da ist noch eine Kugel, so eine Oh ja, Flasche. da die Flasche. Müssen wir die jetzt holen? Ja, jetzt muss ich geholt. Ah, das ist rutschig, ich komme nicht rauf. Magier-Duell. Hua! Ah. Ah. Ja, Mann, wir sind stärker. Ah. Ja! Nein! Ui! Magie, schau, wenn er mit seinen Händen rumfuchtelt. Ich schaff's. Ha. Ja! So. Okay, komm, gehen wir weiter. Wow. Wir müssen da unten durch. Bewegt den Mouse-Cursor auf dem Felsblock. Ah, ja, das haben Amadeus wir schon konnte gemacht. zudem Kisten aus dem Können wir Nichts da nicht durch? herbeizaubern. Wir müssen unten durch. Hä? Wieso kann ich nicht sagen? Ah, ich habe eine Kiste. Hey. So, da der Moment. Da jetzt so ein Also Ding. mit der rechten Maustaste kann ich so eine Kiste machen. Ui! Danke sehr. Da jetzt noch so eins. Sind wir jetzt beide irgendwie blau? Ich bin so. Aha, ja. ah nein, ich bin eine gelbe. Ich Ja. bin dort unten. Ah, mit links. Das Licht bewegte sich sind wir durch da den oben. Wald und führte Au. Amadeus weiter. Zwischen So. Angst und Staunen hin und her gerissen, folgte er Wow. ihm. Yay. Da noch eins. Ah nein, das ist ein Pilz. Da oben ist noch eins. Ja, wirf's mir auf den Kopf. Sorry. So, ups. Nein, ich hab's Juhu, ich verloren. hab's geschafft. So, jetzt. Hansi. Jetzt haben wir 10 von diesen Flaschen. Wir müssen aber 50 gehen, nachher bekommen wir einen so einen Punkt. Ui. Hui. Ist so Ich verlange schön. zu wissen, was hier Ah, passiert. jetzt sind wir da schon mal durch. Der Das ist der Trine. Trine, oder wie? Was ist das? So einen Trine. Dings. Habt ihr Teil 1 gespielt? Jupp. Das ist so ein Zauberteil, ich weiß auch nicht genau. Amadeus, pack deine Sachen. Wir müssen das Königreich retten. Was? Oh, das geht gar nicht, Pontius. Ich habe Kinder zu Hause, die auf mich warten. Ich kann nicht. Aber deine Magie wird gebraucht. Das Königreich ist in Gefahr. Wird dieser Albtraum jemals enden? Trotz seiner Proteste wusste Amadeus, dass die Helden wieder einmal gebraucht wurden. Wie bist du hier gelandet? Dann hör mal zu. So, jetzt sind wir da der. Der Zog dicke Pontius aus, Krieger. Ich bin der mit dem Roten. Ich bin der mit dem Gelben immer Die noch. Felder zu übernehmen. Ah, ich bin der männlich Violett, so dem- wie der Römer früher. Mit links kann ich. Dahinter steckt. Und ihm eine Lektion wird man Wow, lass mich ab. Wow! Das hat gerade deftige Leck. Könnt ihr uns überhaupt etwas machen? Keine Ahnung, Ich bin der, der ganz blöd rumkommt. Oh, ein Kürbis. Kürbis, Schnatzler, Schnatzler, Gibt Schnatzler. es heute Kürbiskuchen zum Abendessen? Wow! Schau, wenn ich komme. Juhu. Komm! Du fliegst so komisch in der Luft rum wieder. Oh, schau, ich mache 360, so Fall. Oh ja, voll. Pontius durchsuchte den Bauernhof. Da ist noch so fand eine er Kugel. dort niemanden. Die Und Exit. Fieslinge müssen beim ersten Komm nicht rauf. Angriff von mir geflohen sein. So, Was, ich komme nicht auf. Ich bin schon lange da oben bei mir. Ich bin schon lange bei euch bei mir. Ja, bist du auch. Du legst, glaub nur gerade ein bisschen. Warte Ich mal noch lag schnell. extrem Wo rum. stehst du jetzt gerade? Jetzt bin ich bei euch beim Wasserrad. Okay, ja, das stimmt. Oh, dort oben, das müssen wir kaputt machen. Nein, nicht kaputt machen. Doch, Doch. das Also, haben wir müssen weißt du, kaputt machen. Plan. Wow! Oh, so geil. Ey, Oh. oh. schön. Schau's mal an. Wir haben den. Jetzt müssen wir auf den Hammer wechseln. Yeah. Ich gang wieder rauf. Wow! Können wir nicht gegeneinander ein bisschen schlägeln, so zum Spaß? Wow, schau die fiese Sprungattacke. Bam! Hast du jetzt gerade den Hammer? Ja. Ich auch. Es geht raus, dann wirft sich so auf den Boden. Oh nein, die haben uns jetzt eingefangen. Verflixtes Unkraut. Euch werde ich helfen. Ich bin Unkraut. Pontius der Mutige und ich werde nicht Boah, da hinten im kommt's Kampf auch. gegen Pusteblumen Also die fallen. Pflanzen besiegen mich nicht, nur die Lags. Ätsch. Juhu! Das Licht am Ende des Tunnels. Der Jetzt kommt wieder der Trine. Pontius hatte nie verstanden, was genau der Trine tat. Aber er wusste, dass das Artefakt ihm helfen würde. Pontius war glücklich. Er konnte sich keine bessere Aufgabe denken, als sein Königreich zu retten. Spät in der Nacht war Zoya in den Wow. Schatten verborgen, versteckt vor dem schimmernden Hä, was ist das jetzt? Fail. Ist bei euch auch? Jetzt bist du bei mir auch zurückgegangen, ja. Exitus, bei dir auch? Was? Ich kann da oben kumpen. Siehst du mich? Was ist's? Ist bei dir auch so komisch? Hä? Ja, ich bin jetzt oben beim Trine. Ich auch. Seht ihr mich da raufkumpen? Ja, ich sehe dich. Ja? Da ist er. Das ist jetzt irgendwie fail. Ja, aber total, in dem Fall Aufnahme unterbrechen. Also, Genau. Spät in der Nacht war Zoya in den Schatten verborgen, versteckt vor Ah, dem jetzt habe ich wieder schimmernden Lags, Mondlicht. scheiße. So, Ja, jetzt geht's. Jetzt, wo ich nicht weitergelaufen bin. Wir haben gerade tierische Lags gehabt. Wir sind immer wieder zu dem Punkt zurückgegangen, ein, zweimal. ja, das ist ja noch drin, oder? Welcher bin ich überhaupt? Ah, der Rot. Die Rot. Entschuldigung. Ich bin jetzt die Blau und der Exitus die Gelb. Der Warte, Gel, bitte. Kannst du mal Ich habe grad einfach so Bauchmuskeln, dass es aussieht, als ob ich Brüste habe. Ja. Ja. Wie tut man mit dem machen? Ah, viel! Zola glitt durch die Stadt, leise wie ein Flüstern. Lauf noch nicht weiter. Ja. Was machen wir? Ah. Wir sind ein bisschen am Hobbylos rumlaufen. Mit wem bist du am Reden? Was? Mit euch? Nein, der Dings. Wow. Matti. Ja. Ich bin gerade mit niemandem am Reden. Wo sind ihr jetzt? Also, Exitus kommst. Ich bin vorne. Ah schon? Hä? Wer ist denn hinten? Ich bin hinten, ich komme nicht mehr rauf. Weißt du, wenn ich kein Lex habe, bin ich ein easy Tiefiger. Achtung, Schleifbeat oben. Ja, Egal, hast jetzt du. habe ich auch den ganzen Part. Egal. Ist mir Da unten drin ist eh noch eins, warte. Was? Wo bist jetzt du? Ah nein. Ich kann nur schauen. Ah ja, gehen wir noch weiter. Also der Blau ist. Lass mich auch ein bisschen Sah voraus. sie ein flimmerndes Licht Sind wir eigentlich am oben an Aufnehmen? der alten Kirche. Ja, logisch sind wir am Aufnehmen. Sollte man eigentlich raten, ja. Ich hab grad gedacht, hey. Ups. Hat jemand die Zeit gestoppt? Neu. Ja, wenn wir da mit dem Tutorial fertig sind, ist dann. Ah, einer ist zu viel Druck. Ich komme vor wie. Ah nein, darf ich nicht sagen. Ich habe in einem anderen Let's Play habe ich eben das Spiel schon gesehen. Und ich habe jetzt immer auf den falschen Charakter geschaut. Ja. Es kommt. Jetzt kommen wir. Kommen wir. Ja. Hast du mir muss jetzt das gerade in den üben. Arsch geschossen? Es ist für mich blind zum selber spielen. Juhu. Das habe ich noch nie geschafft bis Warte, da jetzt. noch nicht über, gell? Ja. Zuerst den da holen. Ach shit. Ah, warte, das ist wie im Worms. Ah. Guter Vergleich. So, Ist so. Hans. Aber warte, ich will es auch schaffen. Aufs Dach rauf. Yeah, man. Schaffen wir es aufs Dach rauf? Du bist wieder runtergefallen. Ich hab's gemerkt. Hä? Ah, jetzt. Hä? Nein, der blöde Trine, gang weg, Trine. Ich kann da raufwählen. Also, Was ich würde tust du sagen, wir hier sehen uns mitten im in der nächsten Nacht? Part. Bist du nicht mit deinen Tricks Nach und dem mit Video. Klauen beschäftigt? Dafür gibt es eine absolut gute Erklärung. Sagt mir, wo gehen wir hin? Das wissen wir noch nicht. Etwas Seltsames geht vor. Ein Etwas neues Seltsames. Wagnis. Sollen wir gehen? Los, Also. gell? Also. Bis im nächsten Also war Part. der Trine wegen der drei Helden gekommen Peace. und das Abenteuer war bereit für sie. Amadeus sorgte sich um seine Familie, während Pontius sich auf ihre neue Aufgabe freute. Also, tschüss. Soja stellte Ja, sich warte doch natürlich schnell. vor, was für einen sagenhaften Schatz sie finden könnten. Also, So, jetzt. jetzt. Tschüss. Das wär's gewesen. Tschüss.